Hallo und herzlich willkommen hier im Garten am Raketenofen. Heute gibt es Schupfnudeln mit Sauerkraut. Super einfach, super lecker. Viel Spaß mit diesem Video. Ich habe es gerade im Intro erzählt. Es gibt heute ein super leckeres, super einfaches Gericht. Natürlich draußen, ganz klar. Was brauchen wir dazu? Wir brauchen ein paar Zwiebeln, die Hauptzutat Schupfnudeln natürlich, Schinkenwürfel und Schupfnudeln Sauerkraut. Das heißt, wir brauchen auch Sauerkraut. Ein bisschen Öl für die Pfannen und dann können wir auch schon anfangen, den Raketenofen anzumachen. Also, lasst uns nicht lange reden, wir fangen an. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you. Ich würde sagen, ihr hört die Kirchenglocken, die läuten das Essen ein. Lasst uns starten. Wenn wir hier einmal schauen, wir haben hier 2 Pfannen stehen. Ich möchte mit der kleinen Pfanne erst einmal die Zwiebeln etwas anbraten. Dazu ein bisschen Öl in die Pfanne rein. Einen Schwung Öl rein. Dann lassen wir das Ganze mal einmal warm werden hier drauf. Und dann kommen gleich die Zwiebeln rein. Aber erst, wie gesagt, das Öl so ein bisschen warm werden lassen. Die Pfanne stand jetzt ein bisschen auf dem Feuer. Die hat Temperatur. Ich schnapp mir die schönen Zwiebeln und ich würde sagen, rein damit. Und wenn es zischt, haben wir Temperatur. Hört sich gut an. Ich habe mir mal einen Handschuh angezogen. Es wird langsam wärmer. Ist natürlich bei einer gusseisernen Pfanne, die überträgt die Wärme bis in den Griff. Ist das doch angenehmer, vor allem wenn ab und zu ein paar Flammen drunter herschlagen. Aber schau dir das mal an, schönes Bild, oder? Für meinen Geschmack sieht das schon ganz gut aus. Man kann das natürlich machen nach Belieben. Man kann ihn etwas dunkler anbraten, etwas weniger anbraten. Die sind jetzt schön weich, waren jetzt ein paar Minuten drauf. Ich würde sagen, wir kommen zum nächsten Punkt, die Schupfnudeln. Öl ist auch in der zweiten Pfanne. Jetzt natürlich eine größere Pfanne, weil gleich alles zusammenkommt. Auch die kommt auf den Raketenofen. Gleich kommen erst die Schupfnudeln rein, damit die schon mal schön goldbraun anbraten. Dann kommen noch ein paar Schinkenwürfel mit rein und dann noch das Sauerkraut. Zeige ich euch alles. Ich mag es einfach. Draußen grillen ist voll mein Ding. Ich habe hier die Schupfnudeln. Es hat nur ein paar Sekunden gedauert. Das ist natürlich der Vorteil vom Raketenofen. Wir haben unfassbar viel Temperatur. Es geht wirklich schnell. Und dann hauen wir auch die Schupfnudeln rein und lassen die kurz etwas braun werden. Ich habe das schon mal erwähnt, wenn man ein bisschen zu viel Temperatur hat oder das Gut in der Pfanne gar nicht so viel Temperatur verträgt, einfach ein bisschen anheben, zwischendurch rühren, kann man das sehr gut regulieren. Und dann zwischenzeitlich mal wieder abstellen. Das ist der Vorteil bei den gusseisernen Pfannen, die speichern natürlich die Wärme sehr gut. Von daher kann man das richtig schön regulieren, so ein bisschen aktiv sein beim Kochen draußen. Ich habe das gerade schon mal erwähnt, warum grill ich so gerne draußen? Ich finde das einfach schön. Wenn man im Haus ist, finde ich immer so ein bisschen gezwungen. Es gibt immer so feste Abläufe, einer steht am Herd, nebenbei wird die Spülmaschine eingeräumt und so weiter. Es ist eher mit Arbeit verbunden. Ich finde, wenn man draußen steht, ist das viel entspannter. Man hört die Naturgeräusche,
Im besten Fall hat man gutes Wetter, die Sonne scheint, man hört die Vögel. So wie jetzt, unser Sohn kann hier draußen Fußball spielen, ist auf dem Trampolin. Es ist eine wesentlich geilere, ruhigere, entspanntere Atmosphäre. Finde ich zumindest. Mir kommt das Kochen und das Grillen nicht als Arbeit vor, sondern vielmehr als Spaß, als Vergnügen. Und das mag ich halt einfach so. Man ist mit der Familie draußen, man hat keinen vorgegebenen Ablauf, man macht nicht direkt die Spülmaschine, das Ganze im Nachgang. Und wie gesagt, das Ganze wesentlich entspannter. Für mich zumindest. Wir sind, glaube ich, soweit. Die ersten Schupfnudeln kriegen eine ganz schöne Färbung. Ich glaube, das seht ihr auch schon. Das sieht schon gar nicht so schlecht aus. Ich würde jetzt an dieser Stelle Schinkenwürfel hinzugeben. Haben wir hier. Ich hoffe, meine Pfanne ist groß genug. Ja, das kriegen wir hin. Ah, hört sich das nicht gut an? Richtig lecker, oder? So, wir sind wieder ein paar Minuten weiter. Wenn ihr mal schaut, die Schinkenwürfel sind schon ein ganzes Stück heller geworden. Die sind gar nicht mehr so rötlich. Das sieht schon sehr gut aus. Ich würde sagen, jetzt kommt noch Sauerkraut hinzu. Rühren wir auch jetzt schön unter. Und dann geben wir dem Ganzen noch mal ein paar Minuten. Sieht das nicht gut aus? Schaut euch das mal an. In der Zwischenzeit, während ihr euch das anschaut, gebe ich die Zwiebeln hinein. Oh, sieht das nicht gut aus? Guckt mal. Ich könnte jetzt schon essen. Auch die rühren wir jetzt ein bisschen unter. Jetzt müssen wir so langsam so ein bisschen aufpassen, dass wir nicht zu viel Temperatur reinkriegen. Deswegen nehme ich die Pfanne jetzt ab und zu so ein bisschen hoch. Klar ist das auf dem Herd vielleicht einfacher mit der Temperaturregelung. Aber das Feeling ist doch hier geiler, oder? Seid mal ehrlich. Schreibt mal in die Kommentare. Kocht und grillt ihr gerne draußen? Oder seid ihr eher Team, ich nenne es mal Team einfach, im Haus mit einer komfortablen Temperaturregelung? Schreibt es mal in die Kommentare. So schnell kann es gehen. Das Essen ist so gut wie fertig. Und das Geile ist, ich habe es gerade schon mal gesagt, ich habe jetzt quasi gekocht, während wir mit der Familie draußen waren. Zwischenzeitlich mit meinem Sohn Fußball gespielt, auf dem Trampolin gewesen. Essen ist fertig. Ich würde sagen, wir lassen uns das Ganze jetzt schmecken. Aber schaut noch mal eben, wie schön das jetzt aussieht. Wirklich lecker. Und das ist super schnell gemacht, super einfach. Und da können wir jetzt mit der ganzen Familie von essen. Kann ich nur empfehlen, macht es mal nach. Esst draußen. So ein entspanntes Kochen. Leute, ich hoffe, ich konnte euch inspirieren zum Nachkochen, zum Kochen mit dem Raketenofen. Ich würde sagen, wir lassen es uns jetzt schmecken. Essen erstmal so richtig schön. Und ich hoffe, euch hat sowas gefallen. Schreibt es mir in die Kommentare, dann machen wir mehr solche Sachen. Einfach kochen, schnell kochen, mit der Familie, draußen, ganz entspannt. Und ja, wie gesagt, wenn euch das Ganze gefallen hat, Daumen nach oben, abonnieren, ist auch immer geil. Und noch viel geiler, wenn ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet. Leute, bis dann, macht's gut, ciao, ciao.